Hä? Verbessern? Die Waffen kannst du auch verbessern, ja. Ey, echt jetzt? Klar. Was kostet mich das hier? Das da oben oder wie? Musst du das sehen, Kritisch, boah. Ey, das bisschen hier oder wie? 2000! Was kostet mich das hier? Nein, das nehme ich doch. Kann ich das nochmal verbessern? Oh Gott. Ach, jetzt bist du schon. Schön ist, wenn du schon sagst, dass du bereit bist. ja. Fertig. Dankeschön. Da kann es ja Jens losgehen. Crazy. We owe you one. You can thank me later. Chris, Sheva, it's almost time for Alpha Team Was wird da raus? Hurry to the deal core. Das hat er extra aufgemacht, den Keks. Roger that. Achso. Wieso? Wir waren doch hier drinnen in einer Wait up there. nette Bekleidung gewesen. Ich habe ja nicht gesagt, dass es nicht nett war, ne? Der Kunde, der muss lieber aus jedem Fenster springen, oder? Das steht da halt drauf. Kranker Typ. Kranker Typ. So, hier, hä? Ey, wir müssen da, glaube ich, irgendwie anders reinkommen. Das ist richtig. Klettern. Komm ich da hin? Oh. Jetzt hab ich mich aber erschrocken. Ein toller SMS-Ton. Wo bist denn du? Hier unten. Na, es ist schön. Oh, da geht's mal. Ich bin hier rübergesprungen. Muss ich hier hoch runter? Nee. Nein, ich hab's schon geholt. Das ist viele Gold. Kannst du da nicht teilen, wa? Hat er geteilt automatisch. Achso. Go! Easy. Thanks. Was denn du? Na, du alter liebes Stück. Schaukel? Mal kurz mal von meinem Handy Ton ausmachen. So. Vorne ist der da oben. Du alte was? Das nicht. Ich mag dich. Was labert der? Du kannst mich mal am Arsch lecken. Das hättest du gerne. Come on! Nee, ja, so. Mach doch. Oh, hier. Du sollst nicht schon alles klauen. Du altes Klauschwein. Ist ja für dich. Ist der andere. Easy. Tja. Ich würde sagen, das ist eine Leder. Ich muss noch kurz Springhilfe. Ja. Komm doch her. Ich geh da mal, aber Bin ich jetzt unten alleine? sieht wohl so aus. Wenn jetzt hier irgendwelche bösen Buben kommen und mich vernaschen wollen? Oder drüben sehe ich schon ihn. Was macht denn der? Der boxt. Der boxt mit sich selber. Da ist eine Hure. Die wollte auf mich drauf zurennen. Ey, die lebt ja! Oh Gott! Ja, hallo? Aha! Das muss ich mir merken, die lösen sich also auf. Was denn jetzt? Da ist der Schlüssel. Hm. Ich komme da bloß jetzt gerade nicht ran. Müssen wir woanders hoch. Wo bist denn du? Geh nach da. Captain, what is your status? Can you see the enemy? Was ist denn du hier? Da hinten ist ein Mongo. Hier hinten ist eine Munition. Ach, ich habe mir ins Gesicht geschossen. Nee, ist Gold. Come in! Alpha Team! Auf Detent! Do your Oh. copy! Detent! Coffee? Ey, hier schreit irgendjemand. Ich weiß nicht. Oh, ich hab's gesehen, wie er geschrien hat. Dieses scheiß verfickte Huhngold. Da hinten ist auch einer. Was ist denn du hier? Ja, da kommt jemand hinter dir.
Wir machen das kaputt. Habe ich jetzt mal so gemacht. Da liegt der immer noch. Was macht der hinter mir? Die Sau. Der will dich so anfassen. Geil. Ach Mann, vielleicht wollte ich das. Ach, du. Bist du artig? Haken, Junge. Aufspießen? Was war denn das? Aufspießen? Bäm! Ich hab's gesehen, Steven. Du bist ein Mörder. Ey, wieso? Kannst Wieso du mich muss nicht ich mal... Ja, wieso kannst du mich nicht mal hochschießen? Du bist vielleicht ein bisschen schwerer. Du dickes Schwein. Du sollst nicht sagen, dass ich dick bin. Oh, Entschuldigung. Er ist nicht dick. Ja, was hieß denn dick? Hallo. Nur Kopf. Nur etwas breiter als andere. Ey, nimm hab den nicht mich- ernst, der ist schwul, Mann. Ey, wo rennt der? Ey, ich hab Schlüssel gefunden. Ich habe einen Schlüssel gefunden. Nee, ist nicht. Ich schmeiß jetzt mal eine Granate daraus. Was hast du jetzt gemacht? Der die Kunde hat's voll zum Ersten. Du Psychopath. Oh, Maschinengewehr. Da hab ich drauf gefunden. Ist toll. Wo bist denn du eigentlich? Hier. Hey, grüße dich. Servus. Ey, wer ist das hier für einer? Wo denn? Den sollen wir... Den müssen wir auch töten, oder? Warte mal, den tue ich mal von dir aus. Oh, der kommt rüber. Das müssen wir wohl wirklich töten. Come on! Was ist denn der Grund? Ja, hier. Ey, wer will mir das eigentlich erklären, dass irgendwelche Leute in irgendwelchen komischen Knurren, beziehungsweise, ja, wie sagt man das, Dingern halt, Gold verstecken? Mensch, das ist hier Nazi-Gold. Ah, das erklärt natürlich einiges. Warte doch mal, tu jetzt. Echt doch. Der lebt ja immer noch. Klar lebt er noch. Ja, nicht mehr lange. Siehst du? Der letzte ist nur noch da. So eine Sau. Oh Gott, Was nun? da ist jemand. Wir haben doch ein Messer. Hast du was? Du kannst nehmen, was du willst. Ich guck mir das hier nicht weiter an. Boah, fuck you. Ey, du bist angegriffen. Ist mir klar. Das reicht's aber hier. Die Drecksau. Oh, Brandgranate. Da hinten ist... Hä? Was ist denn? Diese Tür ist von innen verriegelt. Da machst du auf. Wie geht's auf? Geht das hier rein? Ach, ich hab fast gefunden. Oh, Munition. Wo bist du hin? Hier drüben. Da, wo du gerade nicht bist. Nein! Doch. Ah! Und hier drin ist Party oder was? Ich weiß es nicht. Hast du was gefunden? Schau mal. Wo bist denn du? Ja, hinter dir. Oh Gott! Ich hab mich fast erschrocken. Oh! Nee, die Kuh schlitzt mich auf. Stampfer! So Stampfser. Ey, hier ist eine Kiste! Dann machst du auf. Na. Okay. Hier ist irgendwas drin. Na, was denn? Eine antike Uhr. Ja, nimm doch. Brauch Na, noch. und dann? Kann ich mir jetzt die Uhr gucken, wie schwer ist das oder was? Die antike Uhr hängst du dir jetzt um. Ich bin jetzt mal hier runtergesprungen. Geil. Ich geh jetzt mal mit V-Tu jetzt mal hier runter. Hurry! Hurry! Sheva! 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 Hurry! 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 Komm her, Hurry! Klein. Bleib mal ruhig hier. Hurry! Come on! Come on! Hurry! Da gieß ich mir halt erstmal was ein. Genau. Willst du mir dann nicht mal deine Waffe nachladen? Quatsch.
Hier liegt doch noch Munition. Hebst du da auf? Come on! Come on! Come on! Hurry! Hurry! Ausgehende Munition, ne? Sheva! Munition, ich hab ein Hurry! Messer. Sheva! Hallo. Hurry! Come on! Na, endlich, ey, so ein Kunde. Mua. Na, spring doch. Was ist die blöd? Wer ist gesprungen? Mit dem Kopf voran, wa? Ja, was soll uns das jetzt sagen? Sollen wir die so retten oder was? Alkohol, Tollpunkt. Komm, wir gehen ja mal da. Ne, warte erst mal, wir müssen uns jetzt mal hier gucken, ob wir denn vielleicht nicht noch woanders ein paar nette Menschen finden.